Was steckt im Kühlschrank? Was steckt im Kühlschrank? Es ist ein ganz normaler Morgen. Es ist ein ganz normaler Morgen. Carla steht in der Küche und schaut auf ihren Kühlschrank. Carla steht in der Küche und schaut auf ihren Kühlschrank. Sie öffnet die Tür und greift an den Griff. Sie öffnet die Tür und greift an den Griff. Was brauche ich für das Frühstück? Denkt sie. Was brauche ich für das Frühstück? Denkt sie. Zuerst schaut sie in das oberste Fach. Zuerst schaut sie in das oberste Fach. Dort liegt Butter, die sie gerne auf ihr Brot streicht. Dort liegt Butter, die sie gerne auf ihr Brot streicht. Sie nimmt die Verpackung der Butter heraus und legt sie auf den Tisch. Sie nimmt die Verpackung der Butter heraus und legt sie auf den Tisch. Im nächsten Fach steht ein Glas mit Joghurt. Im nächsten Fach steht ein Glas mit Joghurt. Carla mag Joghurt mit frischem Obst. Carla mag Joghurt mit frischem Obst. Sie sieht auch eine Flasche mit Saft. Sie sieht auch eine Flasche mit Saft. Ein Glas Saft wäre perfekt, sagt sie sich und nimmt die Flasche heraus. Ein Glas Saft wäre perfekt, sagt sie sich und nimmt die Flasche heraus. Nun öffnet Carla die Schublade. Dort lagert sie frisches Gemüse und Obst. Nun öffnet Carla die Schublade. Dort lagert sie frisches Gemüse und Obst. Sie nimmt einen Salat heraus, den sie für das Mittagessen zubereiten will. Sie nimmt einen Salat heraus, den sie für das Mittagessen zubereiten will. Neben dem Salat liegt eine Verpackung mit Käse. Neben dem Salat liegt eine Verpackung mit Käse. Der Käse ist immer frisch und passt gut zu ihrem Frühstück. Der Käse ist immer frisch und passt gut zu ihrem Frühstück. Dann öffnet sie das Eisfach. Es ist sehr kalt. Dann öffnet sie das Eisfach. Es ist sehr kalt. Dort lagert Carla einige gefrorene Sachen. Aber heute braucht sie nichts aus dem Eisfach. Sie schließt es wieder. Dort lagert Carla einige gefrorene Sachen. Aber heute braucht sie nichts aus dem Eisfach. Sie schließt es wieder. Plötzlich sieht Carla, dass die Milch fast leer ist. Plötzlich sieht Carla, dass die Milch fast leer ist. Sie nimmt die Flasche heraus und schüttelt sie. Sie nimmt die Flasche heraus und schüttelt sie. Das reicht noch für eine Tasse Kaffee, denkt sie. Das reicht noch für eine Tasse Kaffee, denkt sie. Sie stellt die Milch zurück
in das untere Fach. Sie stellt die Milch zurück in das untere Fach. Carla schaut sich die Eier an. Carla schaut sich die Eier an. Sie überprüft das Datum. Oh nein, die Eier sind abgelaufen, sagt sie laut. Sie überprüft das Datum. Oh nein, die Eier sind abgelaufen, sagt sie laut. Sie nimmt die Eier heraus und wirft sie weg. Sie nimmt die Eier heraus und wirft sie weg. Jetzt merkt sie, dass die Temperatur im Kühlschrank sehr niedrig ist. Jetzt merkt sie, dass die Temperatur im Kühlschrank sehr niedrig ist. Der Kühlschrank ist sehr kalt, aber das ist gut. So bleibt alles frisch. Der Kühlschrank ist sehr kalt, aber das ist gut. So bleibt alles frisch. Carla räumt die Sachen ordentlich wieder in den Kühlschrank ein. Carla räumt die Sachen ordentlich wieder in den Kühlschrank ein. Sie stellt den Salat, das Obst und das Gemüse in die Schublade und die Butter und den Käse in das mittlere Fach. Sie stellt den Salat, das Obst und das Gemüse in die Schublade und die Butter und den Käse in das mittlere Fach. Zum Schluss macht sie die Tür des Kühlschranks zu und fühlt sich zufrieden. Zum Schluss macht sie die Tür des Kühlschranks zu und fühlt sich zufrieden. Alles ist an seinem Platz und ich habe für den Tag alles vorbereitet, sagt sie und geht zurück an den Tisch. Alles ist an seinem Platz und ich habe für den Tag alles vorbereitet, sagt sie und geht zurück an den Tisch. Das ist alles für heute. Like, share, subscribe. Auf Wiedersehen.